Was geht ab? Wir fahren jetzt mit Kim ins Studio. Mit Kim und Schmalinski. Wir sind verabredet. Kim hat ihre Cami vergessen und hat mir gesagt, bring die mit. Und ich bin gerade stolz auf mich, weil für gewöhnlich vergesse ich dann, das mitzunehmen. Aber jetzt habe ich es dabei und ihr seid Zeuge, dass ich es dabei habe. Deswegen bin ich ein bisschen stolz auf mich und jetzt geht's erstmal ins Studio. Let's go! Da schlagen wir Balken aus. Stopptanz. Wir machen gerade Hintergrundmusik. Ich glaube, das wird voll cool. Wir machen ja eh eigene Musik. Warum dann nicht auch dafür? Normal wird das cool, Mann. Was sonst? Das ist Adrian. Guten Tag. Achso, das ist eine neue Kamera. Das ist eine neue Kamera. Die ist geil, ne? Die ist richtig klein einfach, ne? Ist gut. Kommst gar nicht klar jetzt, ne? Guck mal genau hin, ruhig. Ja, ist super, oder? Hallo! Jetzt sind wir mal gespannt, ne? Wir werden hier ein paar Sachen ausprobieren und die Party geht ab schon wieder. Hier wird komponiert. Hier wird in die Sphären der Musik eingetaucht. Voll geil, Mann. Voll der geile Sound. Yo, Alter, wir kommen hier in den Tonstudios hier von uns, ja. Wir haben uns was überlegt, ne? Wir haben jetzt hier die Sounds rausgesucht und jetzt wird hier was richtig Tolles komponiert. Du siehst aus wie der krasseste Nummer 1 Produzent. Ey, ich bin ein Produzenten, erst wir gendern hier, ja. Oh, da ist mir schon wieder der Hut abgefallen, ne? Weil das hier alles ein bisschen zu stürmisch wird. Hut ab, ne? Ja, genau. So, kannst direkt ein bisschen Geld reinschmeißen. Wir haben schon was richtig krasses gerade gemacht, ne? Ich kann euch das hier gerade mal zeigen, was hier... Oh, du heilige Scheiße, jetzt habe ich... Kannst du mal abspielen? Es ist natürlich ein neues Programm, was ich einfach noch nicht so gut kenne. Ich arbeite immer mit was anderem. Wir haben was aufgenommen. Nee, habt ihr nicht? Doch. Nee, hier ist aber nichts. Ja, ich habe auf Aufnahme oben gedrückt. Einfach auf Record. Ja, hier und dann auf Notes und Ja. Automations, ne? Ja. Okay, aber hier ist nichts drin. Ich habe da oben drauf gedrückt, es hat geleuchtet, dieser rote Knopf. Okay. Du musst natürlich aber auf Play drücken, ne? Wie, nicht nur auf Aufnehmen? Nee. Lol, Digga. Starten. Ja, dann. Digga, das ist mein super kranker Nummer 1 Top-Beat weg. Aber ich nehme an, so ein Top-Produzent kann das auch sicher rekonstruieren, ja, oder? kann ich nochmal die Sounds rein? Scheiße. Ich glaube, das war der wirklich. Ja, warte mal. Ah, du hast es einfach gelöscht. Ich kann da nichts für. Es ist auch unprofessionell für mich. Ich muss jetzt leider los. Ja, Bruder. Machen wir mal weiter, ne? Na Leute, mal schauen, ob wir das im Hintergrund irgendeines Videos mal hören, was der junge Herr hier gerade veranstaltet. Ich glaube, er macht Beats für sein neues Rap-Album. Der Sound ist voll geil, Digga. Klingt gefährlich. Wenn wir so durch die Straße gehen. Geil, wir brauchen was Gangsterisches. Und dann noch mit so einem Bounce, ne? Bounce, rein. Und dann kommen wir an einem Spielzeuggeschäft vorbei und finden auf einmal so voll viele coole Spielzeuge. Ja, wir gehen an jemanden vorbei, der Flöte spielt, in Dings, Akkordeon oder so. Irgendwie ja cool. Es ist auf jeden Fall die kreative Findungsphase, in der wir uns hier befinden. Aber die hat gerade einen bahnbrechenden Sound hier komponiert. Also wirklich. Ich mach auf Stevie Wonder, ich spiele mit Augen zu und Fuß, Digga. Also ne, stellt euch vor, es passiert was Dummes und dann man denkt so nach und man ist so. Ja, ich glaube, das ist gut. Darf ich auch einmal ganz kurz was probieren? Aber wir fangen so an. So ist, wenn du redest? Warum musst du so viele Töne haben auf einmal? Als hätte ich so 500 Münder. Ich locker bleiben. Kannst du doch nicht sagen, ich soll einfach locker bleiben. Wie soll ich denn so locker bleiben? Ich muss einfach locker bleiben. Kannst du doch nicht sagen, ich soll locker bleiben. Wie soll locker bleiben? Ich raste doch nicht aus, heißt du nicht, dass ich ausraste. Eigentlich brauche eine Katze, die einfach hier so drüber läuft die ganze Zeit. Ja! Oh, das wäre so süß. Ich will auch eine Katze. 2 Katzen. Das könnte man genauso denken, als du dein Zimmer zum Beispiel umgestellt hast und so 1000 Sachen probiert hast. Ja! Hey, das ist super. Ey, du hast voll das Gehirn, Mann. Schlägst du mich einfach? Sie hat einfach Shoutout an mein Gehirn gegeben. Mein Gehirn. Mein Gehirn. Hörst du mein Gehirn? Oh, da sitzt ein Vogel auf seiner Schulter. Er fühlt auch, Digga. Guten Morgen, Freunde. Ich war heute schon beim Sport. Es ist jetzt auch schon 12:30. Und Leute, ich laufe hier durch die Stadt, ne? Ich habe mir so ein neues Haarding gekauft, weil ich möchte einfach geile Locken haben. Ich möchte die nicht so mit Hitze ficken und kein Glätteisen oder Lockenstab oder so benutzen. Das regt mich voll auf, weil meine Haare sowieso schon sehr strapaziert sind. Und deswegen habe ich mir so ein Ding gekauft. Das macht man halt, rollt man hier so ein. Jetzt laufe ich halt hier durch die City, Alter. Ich schwör's euch, Leute. Aber ist auch scheißegal. Juckt doch gar keinen. Guck mal, die Sonne scheint. Es kommt Wind. Das ist ein natürlicher, ein sehr biologischer Föhn. Und wenn das am Ende nicht gut aussieht, dann bin ich sauer. Aber egal, ich kann nicht 500 € für einen Dyson ausgeben. Jetzt gehe ich auf jeden Fall erstmal ein Paket abholen, denn ich habe was richtig Cooles bestellt. Da ist auch was für Ali dabei. Das will ich ihm auf jeden Fall schenken. Und dann brauche ich erstmal was zu essen, Alter. Ist ein Look, oder? Seht euch vor, ihr würdet mich von hinten sehen. Was würdet ihr euch denken? Hi.
Ich bin wieder zu Hause. Ich habe mir eben erstmal was zu essen gemacht. Jetzt habe ich eine halbe Stunde auf dem Balkon geschlafen, weil die Sonne so geil geknallt hat. Dann ist mir eingefallen, dass ich ja dieses Paket hier habe. Da schauen wir jetzt erstmal zusammen rein. You know what this is? This is a piece of cheese, but it's a candle. Oh mein Gott, wie cool ist das denn bitte? Scheibenkleister. Wie geil ist das? Es sieht auch einfach wirklich aus wie ein Stück Käse. Das ist doch der Burner or not? Ist das nicht total krass? Ey, wow, wow. Ist ein bisschen angeditscht hier leider. Und auch hier haben wir das nicht so gut gemacht. Aber ich finde, es geht fit. Und dann habe ich auch noch andere Candles bestellt, die aussehen wie Kekse. Das Ding ist ja immer bei sowas, ich mache die dann nie an. Aber ich habe jetzt eigentlich schon so viele Kerzen in irgendwelchen Formen, dass ich die auch langsam mal anmachen könnte. Nein. Oh mein Gott, das riecht auch einfach nach Keksen. Ich heule gleich. Nein, wie geil ist das denn? Ich liebe auf jeden Fall einfach Kerzen, die... Das riecht nicht nach Käse. Die Form von Essen haben oder anderen Sachen. Willkommen, willkommen, willkommen Sonnenschein. Willkommen, willkommen Sonnenschein. Ist euch aufgefallen, sie sagt nie willkommen, sie sagt immer willkommen. Willkommen. Sie sagt immer willkommen. Tegra. Ich glaube, es hört auf, ne? Wir sind hier gerade, wo sind wir? Lüneburg. Wir wollten zur Lüneburger Heide, wir haben uns das voll lange vorgenommen. Wir haben die so Wetter-App gecheckt. Haben wir gar nicht, Alter. Wir haben die gecheckt. Haben wir nicht gecheckt. Echt nicht? Nein, Mann. Ich habe da drauf geguckt, da stand 30%, 15, 16 Uhr. Regenwahrscheinlichkeit. Ja, dann hast du aber nicht richtig das algebratisch gelesen. Auf jeden Fall, wir wollten heute so ein richtig tolles Datum machen, ne, auf Englisch. Also es ist jetzt 15:36 Uhr. Was denn? Was hat er das? Und schon wieder weg. Ja, jetzt regnet's. Kim hat keine Regenjacke, ich auch nicht so wirklich. Wir haben keinen Regenschirm, wir haben keinen Poncho. Boah, hier im Poncho-Stand eröffnen. Auf jeden Fall haben wir uns dann gedacht, ja, dann lass einfach jetzt hier essen, ein bisschen chillen, versuchen das Beste draus zu machen. Mit Röstzwiebeln. Ja. Ist auch gemütlich, ein bisschen unterhalten. Ja, unterhalt mich mal. Oh, lecker. Oh, du kannst hier auch noch mit essen, wenn du willst, ne? Spaß. Wir warten jetzt, bis der Regen aufhört. Ich glaube, der hat aufgehört, oder? Wir haben einen Regenponcho. Ja, willst du den jetzt abziehen oder was? Von diesen... Das waren deine Gedanken. Was willst du denn? Das bedeutet, vielleicht gibt es hier irgendwo welche. Oder der hat sich das von zu Hause mitgebracht, weil er gesehen hat, der Himmel ist grau, weil er hier wohnt. Und mit seinem Fahrrad angeradelt kam. Ja, es kann von auch da vorne, wo der wohnt. Und seine Frau winkt ihn noch, der ist gerade raus. Ich sagte. Guck da vorne. Ja. Mission, wir chillen heute an der Lüneburger Heide. Da soll es nämlich krass blühen und so. Adi hat mich dahin entführt. Mein Sitz hätte fast dieses Dings entführt, diese Boot. Ich denke, es ist auch im Regen schön, aber wenn es halt nicht so regnet, ist es auf jeden Fall ein bisschen cooler. Deswegen, wir warten jetzt erstmal ab, wie sich das entwickelt. Und dann gehen wir dahin. Okay, du kleiner Meteorologe. Wir haben hier live die Satellitenbilder. Zieht sich langsam wieder auf. Der Himmel klärt sich. Wie klärt er sich? Die Lüneburger Heide. Der Himmel ist blau, wir sind schlau. Oh yeah, wir haben blauen, schlauen Himmel jetzt wieder. Yeah, weil wir haben es gelöst, das Rätsel. Das Rätsel war, wir mussten auf Toilette zu McDonald's fahren und jetzt dadurch ist das Wetter wieder gut geworden. Wir haben das Rätsel gelöst. Und jetzt fahren wir wieder zurück. Vorbei an Niederhaverbeck, dann zu Oberhavel. Auch wo lang oder? Ach so, nee, warte. Kein Bock. Ich hab keinen Bock. Muss ich raten. Das ist ein Spiel, Digga. Das ist ein Escape Room rückwärts. Ey, was ist denn hier los? Die Heide blüht, die Heide ist wieder da. Das ist es nämlich, wenn man daran glaubt. Wenn man an das heidische Wunder glaubt. Heide, Heide. Weil, erzähl mal, was wir rausgefunden haben. Dicker, das ist krass. Wir haben rausgefunden, nachdem man uns die Tür gezeigt hat. Diesen Witz werdet ihr noch ungefähr 50 Mal in eurem Leben hören, Oh, wenn ihr diese Digga, Videos kann man einen so haten, Digga. Was haben wir denn herausgefunden? War das jetzt so der Witz oder haben wir... Nein, Mann, wir haben rausgefunden, warum der Heidepark heißt. Ja. Also, du hast es rausgefunden. Ja, ich habe es rausgefunden. Ihr seht schon, oh, ey, ich freue mich so. Was haben wir für ein Glück? Guck mal, ne, wir wollten eben da auf die Toilette gehen. Das hat 50 Cent gekostet. Wir so, oh nein, wir haben kein Bargeld. Und diese Frau da, ne, sie hat auch gar nicht den Anschein gemacht, irgendwie Mitleid zu haben mit meiner Blase. Sie war so... Ihr könnt hier nicht mit Karte bezahlen. Weißt du, und ich wäre eigentlich, ne, hätte ich Bargeld gehabt, ich hätte da sogar noch einen Honig gekauft, weißt du? Aber so nicht. Ho, nicht. In einem Kilometer rechts abbiegen. Sie rieb's. Hier rein. Ja! Ey, die Sonne scheint uns ins Face. Digga, wir haben keine Sonnenbrille dabei. Das ist jetzt unser Problem. Wenden! Wendler, Michael! Nö, Digga. Nicht so tief, keine Capriolen! Keine Capriolen, keine Sardellen liegen in meiner Truhe. Kann man so happy sein, weil einfach... Was ist das denn, Digga? Was hast du hier für Spielzeug? Ja, ich hab das gar nicht. Guck mal, wenn wir irgendwas dabei haben... Ja, das ist der Shit. Du machst gerade dreifach. Ja, und dann hat man Herz halt, weißt du? Cool. Und man kann doch immer mal was zwischendurch ausstanzen. Komm, wir gehen raus. Okay. Nimm mal Powerbank mit. Habe ich mich immer her.
Hallo? Heide? Ja, die Heide ruft. Und wir rufen zurück. Wir antworten einfach mal ganz tricky mit einem, okay, wo gehen wir hin? Was war das denn schon wieder? Wir wollen zum Einhorn. Guck mal, Adi. Guck mal, Alter, war dein Outfit, kann man zeigen kurz? Fresh. Guck mal, ne, wie kann man so fresh in der Heide gehen? Nein, eigentlich sehe ich noch fresher aus. Ich habe mich nur warm angezogen. Ich dachte, es wird noch kälter, aber jetzt ist es ja übel chillig. Ich bin heute so eine kleine Wanderbiene. Dich sieht man gar nicht, Alter. Du hast es richtig gut getan. Wir müssen jetzt erstmal diese Schilder finden. Jeder, der sagt, Wandern ist langweilig, hat den Fußball nie geliebt. Das ist es. Beim Wandern, man muss Steine lesen können. Ey, 3,5 Kilometer? Dann nimm mal deine Beine in die Hand. Warum denn? Warum soll ich denn so gehen? Hier, ey, hier ist ein Kartuschenhalteplatz. Da steht Kutscher, Digga. Was ist denn ein Kartuschenhalteplatz? Ja, aber jetzt mal ehrlich, Digga, ich habe nicht gedacht, dass da jetzt Kutsche steht. Wir sitzen noch in der Kutsche. Ey, hier kann man Kutschen bestellen. Willst du anrufen? Vielleicht können wir Kutschen fahren. Kartuschen fahren. Ja, du willst rumkutschiert werden. Was ist das denn? Oh, man kann hier Marmelade kaufen. Adrian. Mit so selbstgeschriebenen Dings. Oh, das ist ja so süß. 1,50. Ehrlich? Woher weißt du das? Hier steht's drauf. Scheiße, und wir haben kein Bargeld. Nee, leider nicht. Hast du einen Beruf machen? Damit es sich so anhört, als ob wir das reinschnipsen? Nee, ich wollte eigentlich die Kasse kennen. Hallo, hier begrüßt man sich noch, ne? Ey, jetzt mal im Ernst. Stell dir vor, wir hätten nichts zu essen. Würden wir das essen? Würden wir es riskieren? Ja, also die Pilze nicht. Welche Pilze? Die Pilze hier Oh, nicht. Champignons! Wir sind in der Natur angekommen. Stell dir vor, der ist nachts einfach auf Das deinem ist Arm. ein Scarabeus remelinopus. Einfach Windows-Hintergrund. Oder Teletubbies Dings, Drehkulisse. Wir sind auf den letzten Metern. Hier gibt es eine Steigung. Kim hat sich schon einen Krückstock besorgt. Das ist ein Gewehr. Du hältst es falsch rum. Ja, auch krass hier, ne? Genau mit diesem da durchgucken. Auch hier vorne. Das ist ja richtig krass, Digga. Nächstes hat jemand so geschnitzt. Ich meine, Berg hochgehen. Sag mal, wie findest du es? Es ist so wunderschön. Und wir haben so Glück, ne, mit die Wetter. Nee, es ist echt krass. Danke, dass wir hier hingegangen sind. Das war nicht meine Idee. Das war die von diesem jungen Herrn hier neben mir an meiner Seite. Auf der Apple Watch steht, wir sind schon 51 Minuten gegangen. Und du hast Tacho wieder von 200, ne? 126. Boah, einfach beim Gehen. Leute, ist das normal? Kennst du dich irgendwie aus? Wie viel Tacho ist normal beim Gehen? Yes, Dicker! Okay, wir melden uns, wenn wir oben sind. Keine Ahnung, wie weit es noch ist. Wenn wir den Berg erklimmen. Erklommen. Erklimmt haben? Ich muss kurz meine Stirn stiften. Airwaves. Durchatmen. Durchstarten. Ey, hier ist die Luft so viel besser. We did it! Geil. Ey, es ist wirklich so schön hier. Krass, hätte ich nicht gedacht. Also, doch schon gedacht, weil man sieht ja Bilder und so. Aber wenn man da ist, ist ja natürlich noch mal was anderes. Der Krass. Ausblick ist krass. Kann man da jetzt nach Hamburg gehen? Wir haben es geschafft. Ich finde es halt geil. Wir waren erst so, okay, nein, wir gehen nicht noch bis auf den Berg. Und dann waren wir so, doch, wir gehen jetzt auf den Berg. Jetzt haben wir es geschafft. Und das ist richtig gut. Wir müssen das Ganze nochmal zurück. Und dann nochmal dahin. Ja, aber runter ist immer entspannter. Erstmal setzen wir uns jetzt auf die Bank. Geht dann automatisch. Auf die Sparkassenbank. Boah, hat's schon gelohnt, ne? Ich sag ehrlich. Was geht ab? Wer hat heute Release Day? Wer ist denn das? Wer hat heute Release Day? Ich weiß es doch nicht. Happy Release, Mann. Dankeschön. Alles Happy Gute. Release auch an dich. Wir haben den Ja, Song das- auch zusammen gemacht, Alter. Das ist unser Ding. Happy Release auch an Ika, alle Beteiligten. Leute, Ja. wie findet ihr den Song? Seid mal ehrlich. Dein Herz bricht ehrlich auf dich. Geil, Mann. Ich schwör's dir. Ich bin stolz auf dich, ehrlich. Ich bin stolz auf Du machst dein Ding. Das ist so geil, Mann. Hä? Normal, Alter. Und deswegen wir feuern. Wir feuern uns an. Feuer, Feuer. Fireball. Wir essen jetzt etwas richtig Leckeres. Wir waren da Wir richtig lang. begehen den Release Day folgendermaßen so. Patz, guck mal, einfach synchronisiert. Ich habe richtig Bock. Ich habe auch was ganz Besonderes dabei. Glaubst Lass du mal mir? erstmal dein Outfit checken. Lass mal erstmal dein Outfit checken. Fresh, fresh. Ich fühle mich heute irgendwie hässlich. Guck mal bitte, wie geht das? Ich weiß auch nicht wieso. Egal. Du wolltest gerade was zeigen. Ja, eine volle Bagel-Stempelkarte. Das bedeutet, einen Bagel kriegen wir heute umsonst. Boah, Belays. Ist das nicht geil? Wow, ich finde das so Der geil. Bagel kommt Belays. Trinken wir heute zur Feier des Tages auch einen Eiskaffee? Boah, ey, Kim, ne? Du machst erstens die besten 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 Eis. Oh Mann! Kennst du das, wenn man nicht mehr aufhören kann? Endlosschleife. Du machst erstens die besten Nicht Spaß. Du machst erstens die besten Eiscafés, ne? Ja. Der war auch voll krumm und schief, egal. Du machst erstens die besten Eiscafés und ich kann nicht mehr aufhören. Ich werde das gleich so bestellen.
Du machst die erstens, ne, die besten. Aber du, ey, sie bestellt die auch krass. Ja, normal. Ich kann Ey, in jeder Sprache, ne? Ich habe schon alles erlebt. Auf Spanisch, Con Leche, Hafer und dies, das, alles. Ja. Eiswürfel, krass. Und Ja, deswegen, das ist einfach- du handelst das gleich. Du handelst das Business. Ich guck mir das aus sicherer Distanz an. Ich gehe einen Tisch weiter und gucke. Und dann, ja, chillen wir erstmal. Dann chillen wir erstmal. Check. Pats. Check. Mein, dein Herz. Mein, dein. Ja, bis gleich. Das ist der Moment jetzt. Zweimal Eiskaffee mit Eiswürfel, Karamellsirup und Hafermilch. Das ist wie in der Mensa, oder? Das ist wie bei Ikea, dieses Dings. Das brauchen wir eigentlich Was sie unbedingt. mitgehen lassen hat, Spaß. Ey, auf jeden Fall, ich weiß nicht, ob ihr das gerade gesehen habt. Das sah und klang natürlich sehr routiniert mit diesen Dings. Ja, ich will Hafermilch, so. Aber normalerweise, die kennen Kim hier, die wissen eigentlich schon, wie sie ihren Kaffee trinkt. Aber wenn du irgendwo anders hingehst, haben sie Kaffee? Ja. Haben sie Cold Brew? Ja, nein. Das ist wie so ein Entscheidungsbaum. Haben sie Hafermilch? Ja, nein. Okay, was mache ich jetzt? Können sie Eis? Haben sie normalen Kaffee? Entkoffiniert? Können sie ihn dreimal schütteln? Dann diese Typen machen so, dein Kaffee. Ja, das Ding ist, wieso bin ich auch so dumm? Warum habe ich kein Decaf genommen? Du hast einen eigenen. Krieg ich deinen Keks? Ich wollte gucken, ob da Koffein drin ist. Genau, aber egal, es ist gut für meine Abführung. Das ist ganz gut. Das soll abgefüllt werden, die in der Hand schellen. Alles Gute zum Appetit. Alles Gute. Oh, wir haben den richtig lange nicht mehr gegessen und der ist for free. Voll geil. Apropos lange nicht, hinter mir sitzt ein Gigi, der ist Ciao, hi, ciao. Hallo. Das ist ein Gigi auf jeden Fall, mit dem habe ich studiert und ich habe ihn seit langer Zeit jetzt gesehen, er ist aber in die Schweiz ausgewandert. Krass. Wo wandern wir hin aus? Wohin wandern wir aus, ne? Wohin wandern wir aus? Schreibt mal in die Kommentare, wohin wir auswandern sollen. Wir wandern nach Kosovo aus. Ja, ich würde das Das auch war aber machen nicht aus, mal. das wieder einwandern. Ja, stimmt, aber für mich ist es Auswandern. Nein, Spaß, wir bleiben euch allen noch sehr lange erhalten, inshallah. Wir geben unser Bestes. Wir sind doch nicht weg, nur weil wir in Kosovo sind. Du hast recht. Aber es ist was anderes. Ja? Oder? Ist was anderes? Nö, wir bleiben doch wir. Wir bleiben Erstmal leben und wirken wir hier. in Höchstadt oder in Deutschland? In Deutschland. Okay. Erstmal. Okay. Und dann gucken wir. Guckt euch mal an, wie vielschichtig dieser Bagel ist. Und man sieht jede einzelne Schicht, jedes alles hat eine andere Farbe. Ist das nicht geil? Es ist eigentlich ein Burger, wenn man mal ehrlich ist. Ey, es Bei ist mir. so ein geiler Release-Date. Das Wetter stimmt, der Song passt einfach perfekt. Ja, ne? Dein Herz bricht, weil ich auf dich als Rundum als Achtung, ganz dünnes Eis. Ja. Habe ich was an meiner Nase? Nee. Bzzz, weg hier. Okay. Scheiß drauf, nimm. Wir müssen los. Bzzz. Was geht ab? Juhu! Was ist dieses mysteriöse Etwas? This is Date Night Set. Oh, Because we're yeah. gonna have a date night right now. Some more, some more. More. Some more or more. Also, ne, ich habe das gesehen, ich bin immer sehr influenced, ja, bei so Instagram-Pages. Die senden mir immer Sehr cool. Werbung. Dankeschön. Ich bin darauf, glaube ich, reingefallen. Springt mir jetzt irgendwas ins Gesicht? Ne? Nein, ich glaube, du machst auf weiterem auf. Wir machen jetzt ein Unboxing. Oh, cool, ich hab richtig Bock. Sag mal, was haben wir da alles drin? Wir haben alles, um S'mores zuzubereiten. Wir haben Marshmallow Cream, Cookies und Schokolade. Und wir machen jetzt unser eigenes Lagerfeuer. Okay, krass. Ist das erlaubt hier? Klar ist das erlaubt. Gib mal her. Hier müsste es doch auf jeden Fall Sicherheitshinweise Die geben. brauchen wir doch gar nicht. Oh shit. Allgemeiner Hinweis. Feuer. Also das ist auch wirklich auf dem Balkon, ne? Ja, natürlich. Wir machen doch keine gefährlichen Sachen. Das wird jetzt sehr romantisch. Weißt du schon, was für ein Lied wir jetzt spielen? Nein. Das Mini-Lagerfeuer-Lied. Weißt du, das ist so ein ganz kleines Lied. Und jetzt guck mal, Das ne? M-I-N-I-L-I-E-D-F-E. Nein. M-I-N-I-L. Scheiße, ich habe einfach das Lager vergessen. Ne? Willst du das Feuer entzünden? Los, du bist der Mann, du machst das. Okay, klassische Rollenbilder. Let's go. Propan, Gas. Passiert einfach mal gar nichts. Okay, nimm dir direkt ein neues. Hä? Aber nimm das raus. Aber muss man das so machen? Wir sollten uns mal vielleicht die Anweisungen hier durchlesen. Ich überkomme Anweisungen. Zünde alle Briketts, das sind die Briketts darin, mit einem Stabfeuerzeug an. Also, du musst noch weiter probieren. Wie viele Streichhölzer haben Das ist wir? Feuer an einem Stab, das ist fast dasselbe. Du bist auch so Survival. Guck mal deine Hose an, die ist auch schon so Outdoor. Oh, Sieht gar nichts. Ist gar nicht so zu oben. 2000 Jahre später. Das sieht ja cozy aus. Shit. ist richtig schön, ne? Wie röste ich Marshmallows mit dem Lagerfeuer? Also erstens, ne, wir machen S'mores. Das bedeutet Marshmallow-Sandwiches. Sprech mal Marshmallow-Sandwiches aus. Marshmallow-Sandwiches. Du übertreibst so, Digga. Wenn ein Burger ein Dessert wäre, dann wäre es das amerikanische S'mores. Geröstete Marshmallows und geschmolzene Schokolade zwischen knusprigen Keksen. Einen Keks mit der Schokolade belegen, anschließend 1, 2 Marshmallows mit dem Mini-Lagerfeuer rösten, die gerösteten Marshmallows auf den Keks mit Schokolade legen und einen zweiten Keks zerdrücken. Hast du verstanden? Nee, gar nicht. Aber du hast Nein. richtig gut vorgelesen. Wir nehmen einen Keks. Ich hab's schon. Wir machen das schon. Okay. Das wird schon. Wir freestylen das jetzt. Lass mir doch nicht vorschreiben, wie ich mir mein S'more mache. Ey, wenn diese Püschel anfangen zu brennen, haben wir ein Problem, ne? Ey, ich hoffe, ihr brennt nicht ab, ne? Ey, okay, das ist echt cool, Mann. Wie viel habe ich dafür ausgegeben? Was schätzt du? Locker ein 20. Egal, 30. ich sag's dir nicht. 50. Ja. Was? Ja, weil ich habe die Date Night Edition genommen mit Herzmarshmallows. Scheiße, Digga. Ich habe Kredit aufgenommen dafür. Ey, aber das ist schon cool. Wir können das auch immer wieder anzünden. Das könnte man sich überall hin mitnehmen. Danke.
jetzt rösten wir jetzt den Marshmallow. Hast du das schon mal gemacht? Nee, aber ich denke einfach, muss über die Oh, warte. Du kriegst diesen Smoke-Aroma nur. Röste die Marshmallows seitlich der Flamme des Mini-Lagerfeuers. Das Rösten der Marshmallows kann einige Minuten dauern, bis sie innen goldbraun und karamellisiert innen weich sind. Man kann damit keine Würstchen grillen, stand da. Ich zeig dir jetzt, wie das geht. Boah, das wird richtig wie Zuckerwatte. Du musst das wie ein Dönerspieß drehen. Echt jetzt? Warum, wie viel km/h dreht sich so ein Dönerspieß? Wir können ja mal anrufen und keine Pizza bestellen, sondern einfach mal fragen. Du bist eher so der ungeduldige Typ, merke ich. Warum? Ja, weil du hältst es direkt in die Flamme. Du musst es langsam garen. Wer sagt das denn, Digga? Wie kann man so eine Wissenschaft da draus machen? Das ist ein Feuer und ein Marshmallow. Das brennt bis zu 4 Stunden. Ich bin gerade richtig into the Dings. Matrix gegangen, Digga, mit diesem Feuer. Voll faszinierend. Ich fühle mich wie so ein Dings. Ich bin Feuer erfunden. Ey, du bist in dem Feuer drin, ne? Oh shit, ich will Feuer. Okay, ey, warte mal. Mach mal mit 2 beiden, aber pass bitte auf meinen auf. Wir haben sogar echte Leibniz-Cookies genommen. Ist das nicht krass? Nein, it's broken. Die müssen auch eh gebrochen sein. Nein, die nicht gebrochen. Also ich Digga, weiß ich will nicht, mein wie du Geld deinen drehst, ne? Deiner sieht aber noch richtig Dings aus. Ja, das muss langsam. Unbehandelt. Ey, wollen die mich verarschen? Ich schwöre auf alles, ne? Ich schwöre, die sind zerbrochen. Boah. Ey, 50 Euro für zerbrochene Leibniz-Kekse. Let's get it. Ey, wollen wir da eine E-Mail hinschreiben? Das geht gar nicht. Boah, ich bin krass in E-Mails. Hey, das geht wirklich nicht. Wollen die mich verarschen? Das ist wie ein Kartenspiel. Du bekommst hier 2 und dann haben wir so ein Stück Schokolade. Ich glaube, das wird richtig so lecker, ne? Das wird aber krass. wenn die Grundzutaten lecker sind, dann kann es nur lecker werden. Eine Mini-Schokolade. Ey, ich glaube, ohne Drehen ist viel besser. Vorsicht, ich wackel den Tisch nicht so. Sorry. Könnt ihr so, oh, fuck, es Was? brennt. Nein, Mann! Pass bitte auf mein auf. Den nimmst du jetzt. Alles klar hier. Nein, Spaß. Ey, das geht ja richtig ab, das Lagerfeuer. Okay, jetzt kann ich wieder weiter lassen. Also hier passiert... Ardian, meiner ist verbrannt. Hörst du das? Boah, geil. ist verbrannt. Hier kannst du meinen haben. Ja, okay. Ich muss hier diese Verbrennungsdinger hier wegnehmen. Oh. Mit Marshmallow behandeln. Also der hier ist schon am Burn. Merkst du, wie die so Dings werden? Aber der reicht wirklich? mir schon so. Ja? Ja. Glaub mir, das kann noch krasser werden. Voll geil. Singst du mir jetzt das Lied aber vor? Dün, dün, dün. Setzt euch ans Lagerfeuer. Mini-Lagerfeuer, dachte ich, Digga. Sie macht einfach Lagerwild. Setzt euch ans Mini-Lagerfeuer. Singt das Mini-Lagerfeuer-Lied. Das M-I-N-I-L-E-U-E-R-L-I-E, Kannst du dein Lied singen? Lied. Und das Lied geht noch viel schneller. Und erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Dün, dün, dün. M-I-N-I-N-I-L-E-U-L-E-Lied. Oh mein Gott, ich glaube. Guck Einfach mal auf bitte. Tastatur gehauen. Deiner sieht voll stabil aus, Digga. Meiner pimpelt hier rum. glaube, Mann. Hey, meiner ist schon ready to go, ne? Ich sag ehrlich, der hat keinen Bock mehr. Okay. Schmilzt das schon? Hast du? Hätte ich die Schokolade auch drüber halten müssen. Nein, das ist perfekt so. Wie ist das? Schmeckt das? Schmeckt das geil? Boah. Schmeckt das cool? Ist das geil? Das schmeckt wie Leibniz-Keks mit Marshmallow. Und wo ist die Schokolade? Wie, wo ist die Schokolade? Ey, warte, ich brauche Hilfe einmal. Diese Pickup. Der Marshmallow wird... guck mal, der ist richtig so... Wow. Wolkig. Jetzt machen wir das hier drauf. Okay. Here we go. Das sieht aus wie Schaumfestiger. Cool. Der Marshmallow ist aber nicht so richtig heiß. Das lässt die Schokolade gar nicht schmelzen, ne? Warte mal ein bisschen. Das ist ja die Übererfindung. Die kommen auf gute Ideen, ich sag dir ehrlich in den USA, Digga. Das sind die Längen und Breiten gerade. Die machen auch gute Musik. Ey, das schmeckt wirklich krass. Es schmeckt wirklich wie diese Pickup-Kekse mit Marshmallow, aber in irgendwie geil. Ich schlafe jetzt ein. Ja? Ja. So.